Jetzt habt ihr den tollen Namen von der jetzt quasi um die Ohren hat die Klasse .41, 5,0. Christoph Lambert, Mario Michberger, Jürgen Schuster, das ist die Erreichweite. 160, Franz Reuter, ebenfalls vor 37. Berlin Motorsport unterwegs.
Getreideziel. Schauen wir mal auf deine Signerzeit. Werner, jetzt der Trainingsstelle. Bin gespannt auf seine Endzeit. Gestellt die Carolina Miller auf dem Ball. Antonius Buchmeier vom Spiel 18,26 Manfred Schulze. Der Mann aus der Nähe von Ansbach, der Kfz. Startnummer 85. Bestmarke, die Richtmarke, die Richtzeit das Auto, der Mazda MX-5 aus der GT-Klasse. Wird er sich einreihen, hier der Tricker und ein Porsche 911. Ist von Herbert Stolz im Porsche 935. Auf die Strecke. Dann die nächste Startnummer. Ausmacht die in Blöder.